Trucca. Trucca. Das ist eher so ein Instrument für Rituale. Für Rituale und natürlich für Kampf. Also, es ist in dem Sinne keine chromatische Instrumente, wie so man wirklich kennt. Sehr schwierig zu spielen, weil das kann man eigentlich als Instrument so in diesem Sinne, wie kann man kaum spielen, also mit deiner Gitarre zu spielen. Aber die kann man nicht vergessen, wie du deine Flöte wolltest. Das ist so groß. Raul macht eine kleine Demonstration, dass wir das spielen. So, das ist dann ein Kultrum, das ist auch wieder auch ein Mapuche-Instrument von der Kultur, auch so ein Instrument für Rituale und so ein Kampf-Instrument ist. Und dann sind noch einige andere Instrumente, die wir vielleicht später irgendwann auch zu lassen, zu uns wir werden dann bestimmt auf andere Instrumente, weil wir haben es vor, die Richtung jetzt auch die Mapuche voll unterstützen, mit der Musik. ¿Tiene el parchamusines? ¿Tiene los caritos? Ahí estaban. Das ist Arauco tiene una pena. Arauco ist ja das Gebiet, wo die Mapuche lebt. Und ja, und dann das hat Victor Jara hat das komponiert. Und wir haben ja das unsere unsere Version sozusagen. Oskar wird das dann ganz kurz übersetzen, also den Text, weil das ist auch sehr interessant, was Violeta, unsere Mama, der Folklore, Musik als Erbe so gelassen hat. So, Arauco tiene una pena. Das Stück heißt Arauco ist voller Schmerzen. Arauco ist voller Schmerzen und ich muss sagen, weshalb. Jahrhundertelanges Unrecht ist gar nicht zu übersehen. Niemand hat ihm geholfen, obwohl Hilfe möglich war. Erhebe dich, Wen Chuyang. Von Ferne kam eines Tages der Teufel Conquistador, suchte nach goldenen Bergen, die der Indio nie gesucht. Dem Indio nämlich reicht das Gold. Das Leuchten, die Sonne schenkt. Erhebe dich, Kurimo. Blut fließt daraufhin in Strömen. Der Indio weiß nicht, was tun. Sein Land wollen sie ihm nehmen. Er muss es verteidigen. Der Indio sinkt tot zu Boden. Und fest steht der Eindringling. Erhebe dich, mein Geliebt. Was wurde aus Lautaro? Verloren im Himmelsblau. Und die Seele Galvarinos riss der Südwind mit sich fort. Deshalb weinen fortwährend die Fälle seines Kulturen. Erhebe dich doch, Taifu. Seit dem Jahre 1400, seit man den Indio quält, kann man im Schatten der Ruka ihn für sich hin weinen sehen. 500 Jahre altes Schilfrohr wird niemals austrocknen. Erhebe dich, Quilapan. Arauco ist voller Schmerzen, schwärzer noch als sein Schaman. Jetzt sind es nicht mehr die Spanier, die sie zum Weinen bringen. Heute nehmen die Chilenen selbst ihnen das tägliche Brot. Erhebe dich bei La One. Schon tobt der Wahlkampf rummelt. Und zum Spaß hört man ihm zu. Aber das Klagen des Indio, warum nur hört man es nicht? Obwohl aus dem Grabe deutlich Caupolicans Stimme ertönt. Erhebe dich, Wen Chuyang.